Abonniere wendlichst på min Youtube-Kanal. Er beskrivet en Person. Eine Person beschreiben. Eine Person beschreiben. At deltage i møde. An einem Treffen teilnehmen. An einem Treffen teilnehmen. An einem Treffen teilnehmen. Erzschenkeponol Über etwas nachdenken. Über etwas nachdenken. Über etwas nachdenken. An einem Treffen teilnehmen. An einem Treffen teilnehmen. An einem Treffen teilnehmen. An einem Treffen teilnehmen. Jemanden verraten. Jemanden verraten. Einen YouTube-Kanal abonnieren. Einen YouTube-Kanal abonnieren. Einen YouTube-Kanal abonnieren. Jemanden verraten. Einen Ratschlag geben. Einen Ratschlag geben. Er gehört nun und. Niemanden verletzen. Niemanden verletzen. Niemanden verletzen. Er hinwendet sich zu dem Publikum. Niemanden verletzen. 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 An einer Depression leiden. Pflanzen gießen. Pflanzen gießen. Pflanzen gießen. Pflanzen gießen. At slutte først. Pflanzen gießen. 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 in einer Fabrik arbeiten, in einer Fabrik arbeiten, an Gott glauben, an Gott glauben, an Gott glauben, zur Seite treten, zur Seite treten, zur Seite treten, einen Krankenwagen rufen, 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 ein Verbrechen gestehen, ein Verbrechen gestehen, nach vorne schauen, nach vorne schauen, nach vorne schauen, einen neuen Nachbarn grüßen, einen neuen Nachbarn grüßen, einen neuen Nachbarn grüßen, er klemme Passwortet, das Passwort vergessen, das Passwort vergessen, abmiste Kontroll, die Kontrolle verlieren, die Kontrolle verlieren, die Kontrolle verlieren, ein Räperäer in Biel ein Auto reparieren, ein Auto reparieren, ein Auto reparieren, ein Auto reparieren, An der Tür klopfen. An der Tür klopfen. Niemals aufgeben. Niemals aufgeben. Niemals aufgeben. Niemals aufgeben. Geld verdienen. Geld verdienen. At skynde sich. Sich beeilen. Sich beeilen. Sich beeilen. At underdrücke folget. Menschen unterdrücken. Menschen unterdrücken. Erzähle in Pause. Eine Pause einlegen. Eine Pause einlegen. Eine Pause einlegen. Eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen. Eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen. Eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen. Ein neues Produkt ankündigen. Ein neues Produkt ankündigen. Ein neues Produkt ankündigen. Ein neues Produkt ak款. ein Darlehen gewähren jemanden bewundern At samle frimärker Briefmarken samlen Briefmarken samlen Briefmarken samlen At gætte en persons alder das Alter einer Person erraten Das Alter einer Person erraten Er slette ihn fiel eller mappe Eine Datei oder einen Ordner löschen Eine Datei oder einen Ordner löschen Das Gleichgewicht halten Das Gleichgewicht halten Eine Kerze anzünden Eine Kerze anzünden At erkläre krig Den krig erklären Den krig erklären Den krig erklären Ein Glas leeren Ein Glas austrinken Ein Glas leeren Ein Glas austrinken Ein Glas leeren Ein Glas austrinken Edwin Nach Hause zurückkehren Nach Hause kommen Nach Hause zurückkehren Nach Hause kommen Nach Hause kommen At se en film Einen film ansehen Einen film ansehen At udfylde Ein Formular Ein Formular ausfüllen Ein Formular ausfüllen Ein Formular ausfüllen Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Sich ein Zimmer teilen. Sich ein Zimmer teilen. Ein Ziel verfolgen. Ein Ziel verfolgen. Ein Ziel verfolgen. Ein Ziel verfolgen. Anfangen zu verstehen. Er gøre nun ein Tjeneste. Jemandem einen Gefallen tun. Jemandem einen Gefallen tun. Jemandem einen Gefallen tun. Jemandem verzeihen. Jemandem verzeihen. Jemandem verzeihen. Jemandem verzeihen. At holde på en hemmelighed Ein Geheimnis bewahren Ein Geheimnis bewahren Et unsgülle tenungen for null Sich bei jemandem für etwas entschuldigen Sich bei jemandem für etwas entschuldigen Sich bei jemandem für etwas entschuldigen At arrangere et møde Ein Treffen vereinbaren Ein Treffen vereinbaren Erpfeile in Test Einen Test nicht bestehen Einen Test nicht bestehen Et närme sein Hund Sich einem Hund nähern Sich einem Hund nähern Sich einem Hund nähern Einen Diamanten stehlen Einen Diamanten stehlen At fange ein Sommerfugl Einen Schmetterling Einen Schmetterling fange Einen Schmetterling fange At tillade nogen, at gøre noget. Jemandem erlauben, etwas zu tun. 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 Et luke dörren. Die Tür schließen. Die Tür schließen. Die Tür schließen. Et banke nun. Jemandem erlauben, etwas zu tun. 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 Die ganze Nacht lernen. Et voruße wehrt. Das Wetter vorhersagen. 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 Aufmerksamkeit erregen At importere varer fra et andet land Varen aus einem anderen Land importieren Waren aus einem anderen Land importieren At dufte gut Gut riechen Gut riechen Gut riechen At flytte til Paris Nach Paris umziehen Nach Paris umziehen Nach Paris umziehen At tage på i vægt An gewicht zunehmen An gewicht zunehmen An gewicht zunehmen At diskutere et emne Ein Thema diskutieren At tælle til 10 Bis 10 zælen Bis 10 zælen Bis 10 zælen At udforske verden Die Welt erforschen At gennemføre en undersøgelse At overbevise du'n om noget Jemanden überzeugen Etwas zu tun Jemanden überzeugen Etwas zu tun Jemanden überzeugen Etwas zu tun Et auslode in kontrakts Einen Vertrag abschließen Einen Vertrag abschließen Er bliebe verelsket Sich verlieben Sich verlieben Sich verlieben Sich verlieben Et exkludere nun fra en Gruppe Jemanden aus einer Gruppe ausschließen Jemanden aus einer Gruppe ausschließen Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Et reise unlands Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Mit dem Rauchen aufhören Et grüße wein' Die Straße überkweren. Die Straße überkweren. Ein Flugzeug besteigen. Ein Flugzeug besteigen. Ein Flugzeug besteigen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren. Mit dem Hund spazieren. Mit dem Hund spazieren. Ein Gesetz brechen. At forstøre et billede. Ein Foto vergrößern. Ein Foto vergrößern. Ein Foto vergrößern. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Und mit dem Hund spazieren. Et planliche in Brülapp. eine Hochzeit planen. Eine Hochzeit planen. Eine Hochzeit planen. At være sent. Zu spät kommen. Zu spät kommen. Zu spät kommen. Meine Haare färben. Die Luft verschmutzen. Die Luft verschmutzen. Die Luft verschmutzen. Die Luft verschmutzen. Einen Brief lesen. Einen Brief lesen. Einen Brief lesen. Jemanden zum Flughafen begleiten. Jemanden zum Flughafen begleiten. Einen Brief lesen. At bäre ein Risiko. Ein Risiko tragen. Ein Risiko tragen. Einige Schwierigkeiten haben. Einige Schwierigkeiten haben. Einige Schwierigkeiten haben. Am Leben bleiben. At overleve. Am Leben bleiben. Am Leben bleiben. Er diskutiert mit Lehrern. sich mit dem Lehrern streiten. sich mit dem Lehrern streiten. sich mit dem Lehrern streiten. At stå ved en skillevei. einen Wendepunkt darstellen. einen Wendepunkt darstellen. die Zukunft vorhersagen. die Zukunft vorhersagen. die Zukunft vorhersagen. Er blive sindssyg. verrückt werden. verrückt werden. verrückt werden. Er bruge ein Telefon. ein Telefon benutzen. ein Telefon benutzen. At röre hendes hud. Ihre Haut berühren. Ihre Haut berühren. Ihre Haut berühren. At röre hendes hud. At röre hendes hud. Ein Erdbeben überleben. ein Erdbeben überleben. Dear Tats Alternatively, Atätta nu målet. Das Ziel erreichen. Das Ziel erreichen. Das Ziel erreichen. Das Ziel erreichen. eine Bank ausrauben. Eine Bank ausrauben. Eine Bank ausrauben. Einen Frosch küssen. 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 Blutspenden. Er träne in Ansat. Einen Mitarbeiter schulen. Einen Mitarbeiter schulen. Einen Mitarbeiter schulen. Andere inspirieren. Andere inspirieren. Andere inspirieren. At organisere et projekt. Ein Projekt organisieren. Ein Projekt organisieren. Why? At give und. At give und. Hände schüttellen. Hände schüttellen. Hände schütteln At redde et liv Ein Leben retten Ein Leben retten Ein Leben retten At bede til Gud Zu Gott beten Zu Gott beten Zu Gott beten At tørre værsketøjet Die Wäsche trocknen Die Wäsche trocknen At löse problemet Die Wäsche trocknen Das Problem lösen Das Problem lösen At tale et sprog Die Wäsche trocknen Eine Sprache sprechen Die Wäsche trocknen At sælge et produkt Ein Produkt verkaufen Die Wäsche trocknen Ein Produkt verkaufen Ein Produkt verkaufen At rengør bedværelset Das Bad putzen Das Bad putzen Die Wäsche trocknen At beslutte sofort leu noe Die Wäsche trocknen Beschlissen Etwas zu tun Beschlissen Etwas zu tun Die Wäsche trocknen At oprattet en fil At oprattet en fil Eine Akte anlegen Ein Lied herunterladen Ein Lied herunterladen Ertragge sticket Den Stecker ziehen Den Stecker ziehen At introverten Die Welt verändern Die Welt verändern Die Welt verändern At male bludtryk Den Bluddruck messen Den Bluddruck messen Den Bluddruck messen Er schriebe in E-Mail Eine E-Mail schreiben Eine E-Mail schreiben Er klebe Fingerneile Die Fingernägel schneiden Die Fingernägel schneiden At imiteren At imiteren At imiteren Jemanden imiteren Nachmachen Nachäffen Nachäffen Jemanden imitieren Nachmachen Nachäffen Jemanden imitieren Nachmachen Nachäffen Die Anstrengungen vervielfachen Die Anstrengungen vervielfachen Die Anstrengungen vervielfachen At grundläggen At grundlägge en virksomhed ein Bindmalen Ein Bindmalen Ein Bindmalen Ein Bindmalen Ein Bindmalen At låne penge ud Geld leihen Geld leihen Er får en Chance till Eine zweite Chance bekommen Eine zweite Chance bekommen Et forme in Regiering Eine Regierung bilden Eine Regierung bilden At skrie in i mikrofonen Ins mikrofon schreien Ins mikrofon schreien At eje en bil Ein Auto besitzen Ein Auto besitzen Und obführes heißt somit Bahn At spille efter reglerne Sich an die Regeln halten Sich an die Regeln halten At styre en virksomhed At styre en virksomhed At möde en person At möde en person In Berlin In Berlin In Berlin In Berlin In Berlin In Berlin At plocken At plocken In Berlin At plocken In Berlin In Berlin Reis kochen. Reis kochen. At stege et æg. Ein Ei braten. At inneholde gluten. Gluten enthalten. Gluten enthalten. At konfiskere illegale våben. Illegale Schusswaffenbeschlagnahmen. Illegale Schusswaffenbeschlagnahmen. Et wer auchhengi e nul. Auf etwas angewiesen sein. Auf etwas angewiesen sein. At stole på en ven. Einem Freund vertrauen. Einem Freund vertrauen. Ertäge Klavierlektioner. Klavierunterricht nehmen. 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 herausfordern. At køre bil. Ein Autofahren. Ein Auto fahren. Ein Versprechen einlösen. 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 Es beneiden. Erbidenungen. Weggehen. At kramme ein ven. Einen Freund umarmen. Einen Freund umarmen. Einen Freund umarmen. Einen Versuchung widerstehen. Einen Versuchung widerstehen. Einen Versuchung widerstehen. Einen Versprechen einlösen. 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 die Wahrheit entdecken im Fernsehen auftreten im Fernsehen auftreten einen Marathon laufen einen Marathon laufen die Stadt wieder aufbauen die Stadt wieder aufbauen die Stadt wieder aufbauen die Musik anhalten die Musik anhalten at ydmyge nogen jemanden demütigen jemanden zu einer Party einladen jemanden zu einer Party einladen jemanden zu einer Party einladen er regier et Land ein Land regieren ein Land regieren at fornärme nogen jemanden beleidigen jemanden beleidigen jemanden beleidigen at kaste en sten einen stein werfen einen stein werfen an ein an ein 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 Tier füttern. Ein Tier füttern. Ein Tier füttern. Etwas konfiszieren. Etwas konfiszieren. Etwas konfiszieren. Etgraue et hul iorn. Ein Loch in den Boden graben. Ein Loch in den Boden graben. Etwas konfiszieren. Eine Lüge erzählen. Etwas konfiszieren. Deutsch unterrichten. Deutsch unterrichten. Etwas konfiszieren. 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 Eine Einladung annehmen. Eine Einladung annehmen. At forstå mentaliteten. Die Mentalität verstehen. Die Mentalität verstehen. Erhebe Holpine. Kopfschmerzen haben. Kopfschmerzen haben. Kopfschmerzen haben. Kopfschmerzen haben. Er udänne sich selbst. Sich weiterbilden. Sich selbst zu bilden. Sich weiterbilden. Sich selbst zu bilden. Kopfschmerzen haben. Ich möchte ein Vorspür. Eine Bitte ablenen. Eine Bitte ablenen. Ein Lied singen. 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 Etwas zerstören. Ein Lied singen. Ein Lied singen. At befri et gissel Eine Geisel befreien. Eine Geisel befreien. Eine Geisel befreien. At melke en ko. Einer Kuh melken. Einer Kuh melken. At opføre sig som en voksen. At fejre en fødselsdag. Einen Geburtstag feiern. Einen Geburtstag feiern. At bære en pistol. Eine Waffe tragen. Eine Waffe tragen. Eine Waffe tragen. At dø af Coronavirus. An Corona sterben. An Corona sterben. At samarbejde med politiet. Mit der Polizei kooperieren. Mit der Polizei kooperieren. Mit der Polizei kooperieren. At pacificere en region. At pacificere en vormue. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage legislators. At modtage Nobelprisen. sich im Wald verstecken den Satz wiederholen Gesetze befolgen Gesetze befolgen Gesetze einhalten Aufmerksam zuhören die Gewinnspanne berechnen die Gewinnspanne berechnen Dein Zimmer dekorieren Dein Zimmer dekorieren ein Boot versenken ein Boot versenken Mit jemandem übereinstimmen Mit jemandem übereinstimmen Mit jemandem übereinstimmen At scanne dit Pass Den Reisepass scanne Den Reisepass scanne Den Reisepass scanne Den Reisepass scanne At falde i sovn Einschlafen Erteile um Null Über etwas reden Er begraue nun Jemanden beerdigen Jemanden beerdigen Jemanden beerdigen Jemanden beerdigen Erlobe erdjelbe Versprechen zu helfen Versprechen zu helfen Schlecht riechen Er blöckte Darlit Schlecht riechen Schlecht riechen Schlecht riechen At bære briller Eine Brille tragen Eine Brille tragen At kopiere At kopiere en fil Eine Datei kopieren Eine Datei kopieren Eine Datei kopieren At sadle en hest. Ein Pferd Satteln. Ein Pferd Satteln. Ein Pferd Satteln. At forvise dårlige ånder. Bøse geister fortreiben. Bøse geister fortreiben. Bøse geister fortreiben. At svare på et spørgsmål. Eine Frage beantworte. Eine Frage beantworte. Eine Frage beantworte. At smicke døren. Die Tyre zuschlagen. Die Tyre zuschlagen. Die Tyre zuschlagen. At fordøje mad. Essen verdauen. Essen verdauen. Essen verdauen. At søge efter en fiel. Eine Datei suchen. Eine Datei suchen. Eine Datei suchen. At forstille seien freilfühlt werden. At forstille seien freilfühlt werden. Sich eine friedliche Welt vorstellen. Sich eine friedliche Welt vorstellen. Et beslutisei. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Et kæmpel for at færdihil. Für Gerechtigkeit kämpfen. Für Gerechtigkeit kämpfen. Für Gerechtigkeit kämpfen. Ein Kundenbedürfnis befriedigen. Ein Kundenbedürfnis befriedigen. Ein Kundenbedürfnis befriedigen. Et föhle seien skamful. Sich schæmen. Sich schæmen. Sich schæmen. Sich schæmen. Et dirigeer et orkester. Ein orkester dirigieren. At vide allting. Andere religionen respektieren. Andere religionen respektieren. Andere religionen respektieren. Etter? Andere religionen respektieren. Etter Iniere religionen respektieren. Und wer die Rieselung verank freedoms. Und wer die Rieselung verankldenslevende ... Um Gnade bitten, um Gnade betteln. At lære tysk, Deutsch lernen, Deutsch lernen, Deutsch lernen. At forveksle en med en anden. Jemanden mit jemand anderem verwechseln. Jemanden mit jemand anderem verwechseln. At stille et spørgsmål. Eine Frage stellen. Eine Frage stellen. Eine Frage stellen. At skabe tillid. Vertrauen aufbauen. Vertrauen aufbauen. Vertrauen aufbauen. Et gulkenne in Candidate. Einen Kandidaten unterstützen. Einen Kandidaten unterstützen. Et bist du in Examen? Eine Prüfung bestehen. Eine Prüfung bestehen. Eine Prüfung bestehen. Er brennte in Bow. Ein Buch drucken. Ein Buch drucken. Er trække et tilbud tilbage. Ein Angebot zurück. Ein Angebot zurückziehen. At forblive stille. At forblive stille. At forblive stille. At dø ung. At ignorere konsekvenserne. At forblive stille. At undgå problemer. Probleme vermeiden. Probleme vermeiden. Probleme vermeiden. At give et incitament. Einen Anreiz schaffen. Einen Anreiz schaffen. Einen Anreiz schaffen. Ege et efterlelernung. Niemanden zurücklassen. Niemanden zurücklassen. Niemanden zurücklassen. At arrestere en kriminell. Einen Verbrecher verhaften. Einen Verbrecher verhaften. Einen Verbrecher verhaften. Et obno et mol. Niemanden auspusten. Niemanden. Niemanden. Einen Zeugen schützen Einen Zeugen schützen At koge et egg Eier kochen Eier kochen Eier kochen Et kleeser som in Princesse Sich wie eine Prinzessin kleiden Sich wie eine Prinzessin kleiden Er tippe et kop Kaffee Eine Tasse Kaffee anbieten Eine Tasse Kaffee anbieten Er regier werden Die Welt beherrschen Die Welt beherrschen Die Welt beherrschen Das Schlimmste Erwarten Das Schlimmste Erwarten Errobe et naun Einen Namen schreien Einen Namen schreien Er wählje en lösning Eine Option wählen Eine Option wählen Eine Option wählen Et jelpe nun Jemandem helfen Jemandem helfen Jemandem helfen Jemandem incent At erkläre sich skyldig. Sich schuldig bekennen. Sich schuldig bekennen. At spille penge. Geld verschwenden. Geld verschwenden. Geld verschwenden. At vinde et valg. Die Wahl gewinnen. Die Wahl gewinnen. At slutet er til et politiske Parti. Einer politischen Partei beitreten. Einer politischen Partei beitreten. Einer politischen Partei beitreten. At gøre nogen ked af det. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Er flüge zylmonen. Zum Mond fliegen. Zum Mond fliegen. Er trebe in Flue. Zum Mond fliegen. Eine fliege zylmonen. Eine fliege zylmonen. Zum Mond fliegen. At konstruere en bro. Eine brücke bauen. Eine brücke bauen. Eine brücke bauen. Atltestайте. At følge dit hjerte. Deinem herzen folgen. Deinem herzen folgen. At høre til en Gruppe. Einer Gruppe angehören. Einer Gruppe angehören. Einer Gruppe angehören. At where will we be? Sich Wissen aneignen. Sich Wissen aneignen. At døre et team? Ein Team leiten. Ein Team leiten. At danse med nogen. Mit jemandem tanzen. Mit jemandem tanzen. Mit jemandem tanzen. At støtte forældre. At børste tænder. At børste tænder. Zæneputzen. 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 At tage en taxi. Ein taxi nehmen. Ein taxi nehmen. At købe en bog. Ein Buch kaufen. Ein Buch kaufen. Ein Buch kaufen. Ein Buch kaufen. Eine Frau heiraten. Eine Frau heiraten. Eine Frau heiraten. Eine Frau. At drikke te. Te drinken. Te trinken. Te trinken. Te trinken. Te trinken. Eine Pizza bestellen. Eine Pizza bestellen. Er würde nun willkommen. Jemanden will kommen heißen. Jemanden will kommen heißen. Jemanden will kommen heißen. Jemanden will kommen heißen. Den Computer einschalten Den Computer einschalten Eine Meinung über etwas äußern Eine Meinung über etwas äußern Anwalt werden Anwalt werden Anwalt werden Usefulgerman.com Abonner Venlist på min YouTube-kanal. Anwalt.com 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 Anwalt.com